Streame. Sali zusammen, willkommen zu dem Stream. Und ich bin da gerade am Schauen. Don't say anything. Or maybe I do. I don't remember. I got a job. A job that's so hot, we're gonna bury it in an ex-government facility under about 100 feet of desert. You think you're up for it? Buy the facility on Maze Bank and I'll meet you over there. This is bigger than any bank job we could ever pull. Alles klar. Ich muss erklären, in letzter Zeit habt ihr ja wahrscheinlich gesehen, dass es sind mein Internet bei fucking COD die ganze Zeit abkackt. Und ich check nicht, warum. Es langt irgendwie einfach nicht. Leistung. Ja, also, dann gehen wir da mal schauen, mich mal umziehen so. Ich muss da mal noch, wow, er bewegt das Maul, wenn ich das Maul bewege, das ist lustig. Ja, eben, toll, das klappt auch nicht mit dem Streamen, in dem Fall entschuldige ich mich schon mal. Und ich glaube, das wäre schon wieder gewesen. Es tut mir leid, eben, dem muss ich jetzt halt einfach mal kurz da noch sagen, mein Internet richtig beschissen. Ich muss da mal ein paar Telefon machen, schauen, ob da irgendwie etwas noch zu machen ist, dass das vielleicht ein bisschen besser läuft. Einfach ein bisschen da, warte, Cablecom, glaub, ja voll, Cablecom muss ich anrufen, voll. Und ja, ich mache jetzt da mal noch weiter. Ja, oder auch nicht. Tja, also, in dem Fall muss ich da den Stream wieder. Ihr seht das selber. Ist unmöglich, jetzt irgendwie wirklich zu streamen. Es tut mir leid. Jetzt zuerst der Scheiß mit der PS, habe ich da keine gehabt, habe ich nicht können streamen, nice. Und jetzt da die ganze Zeit scheiß Internet. Ich kann normal streamen, einfach so, wenn ich Bock habe, streamen raushauen. Aber nein, ist ja nicht möglich. Also, in dem Fall. Ich wünsche euch aber gleich noch ein schönes Wochenende. Hoffe, ihr habt irgendwie ein bisschen bessere Laune als ich gerade. Und danke fürs Zuschauen. Tut mir leid. Scheiße, Mann.